Wer reitet so spät durch Nacht und Wind, es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knamen wohl in den Arm, es fasst ihn sicher, er hält ihn warm. Mein Sohn, was birgst du so bang dein Gesicht? Siehst Vater, du den Erlkenig nicht, den Erlkenig mit Kroon und Schweif. Mein Sohn, das ist Null-Nebelstreif. Du, liebes Kind, komm, geh mit mir, gar schöne Spiele spiel, ich mit dir. Manche bunte Blumen sind an dem Strand, meine Mutter hat manch Gilden gewandt. Mein Vater, mein Vater, und hörst du nicht, was Erlkenig mir leise verspricht? Sei ruhig, bleibe ruhig, mein Sohn. In dieren Blättern säuselt der Wind. Willst, feinlich Name, du mit mir gehen, meine Töchter, dich warten schön. Meine Töchter, fieren den Nachtlichten rein und wiegen und tanzen und singen dich ein. Mein Vater, mein Vater, und siehst du nicht dort? Erlkenigstöchter am distanten Ort. Mein Sohn, mein Sohn, ich sehe es genau, es scheinen die alten Weiden so grau. Ich liebe dich, mich reizt deine schöne Gestalt. Und bist du nicht willig, so brauche ich Gewalt. Mein Vater, mein Vater, jetzt fasst er mich an. Erlkenig hat mir ein Leid getan. Den Vater, grösset's, er reitet geschwind, er hält in den Armen das ächstende Kind. Er reicht den Hof mit Mühe und Not, in seinen Armen das Kind war tot. Herr, mein Vater, misst er mein Sohn, ich bin ein Leid getan. Er verrückt, er weiß es nicht mehr, es schaffst du nicht. Vielen Dank.